Nino Vaccarella, as did Brabham for Dan Gurney, Denny Hulme and Giancarlo Baghetti. Clark took pole with Surtees alongside and Stewart completing the front row. Clark took the lead with Stewart, Hill. waiting. Steht an der Box bereit. Ist jetzt Sechster, direkt vor dir. Du bist jetzt Siebter. Reifenwärmer runter. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Letzte Rundenzeit unterboten. Ist jetzt Elfter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 12. Ferrari. Steht an der Box bereit. Scuderia Centrozall. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Walker Racing. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Surtees. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Team Lotus. Steht an der Box bereit. Clifford. Ist jetzt Neunter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zehnter. Brabham Racing. Steht an der Box bereit. Ferrari. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Lorenzo Bandini. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Ist jetzt Achter, direkt vor dir. Du bist jetzt Neunter. Hanratty Racing. Steht an der Box bereit. North American Racing. Steht an der Box bereit. Scuderia Centrozall. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Steht an der Box bereit. Walker Racing. Steht an der Box bereit. Stewart. Ist jetzt an der Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. North American Racing. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Hill. Ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Bob van der Laan. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Clark. Hat das Rennen gewonnen. Stewart. Beendet das Rennen auf dem zweiten Platz. Graham Hill. Wurde Dritter. Gut gemacht. Du bist Vierter. E lui il re, nessun dolore.